EISGELT EISGELT Ja, das ist ganz leicht. Die sind ja toten Hosen, die da. Olli! Mirko! Die Hi-Hat kam gerade ab. Quatsch, man. So, kein Problem. Versuch du mal dein Glück und ich spüre. Olli! Olli! Was für die Kacke hier! Die machen was anderes. Meine Fresse noch mal. Gibt's dir was? Also, ich bin ja ein Mensch, der hängt. Yeah! Wir machen ja Sekunden. Wow! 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 Yeah! Wow! Wow! Immer wieder stelle ich fest, dass ich nicht mehr lachen kann über Sachen, die ich früher lustig fand. Jetzt hier! Immer wieder stelle ich fest, dass ich die Sonne, dann bin ich doch Ich liebe dich! Das darfst du meiner Frau nicht erzählen, aber...